Adi, momentan komplett am Eskalieren. Coronavirus ist ein Bakterium. Da hat jemand auf jeden Fall alles verstanden. Adi ist der neue Ask Switzerland. Wir bleiben drin. Let's go. Also, was sollte man machen, dass man es nicht bekommt? Keine Hand mehr geben, Abstand halten. Wieso bist du denn so noch? Wir leben in einer Zeit, wo es einfacher ist, die wahre Liebe zu finden, anstatt WC-Papier im Ladenregal. Wir leben in einer Zeit, wo ich gerne CEO von einer gewissen Handdesinfektionsmarke wäre. Und wir leben in einer Zeit, wo wegen Panik und dem Coronavirus die Strassen in Basel leer sind. Heute oder ab morgen sieht das wahrscheinlich noch ganz anders aus. Ab morgen sieht das Ganze wahrscheinlich wirklich ganz anders aus. Bin ich mir 100% sicher. Also ich sehe das Video gerade am Tag, wo der Bundesrat bekannt gibt, dass so das Gefühl alles zu ist. Also die Läden, die man hier sieht auf dem Bild, alles zu. So ein Ding ist das. Was sagen Sie dazu, dass es fast keine Leute auf der Straße hat wegen dem Coronavirus? Oh, ich finde jetzt nicht, das sind besonders wenig, oder? Sie haben keine Panik. Absolut nicht, nö, nicht. Kennen Sie die Regeln vom Bund zum Schützen vom Coronavirus? Mehr oder weniger. Können Sie die mal aufzählen? Aufzählen. Ja, wir sind am Test, ob die Leute das wissen. Genau das dürfen wir nicht sein. In der Nähe. Wie- Sie müssen von mir also 1,5 Meter stehen. Öffentliche Verkehrsmittel nicht benutzen. Und wie schützt man sich am besten? Hände waschen. Und? Zu Hause bleiben. Aber wieso sind da so viele Deutsche unterwegs? Basel, die ganzen ausländischen Touristen raus. Spaß, Spaß. Das mit dem Daheimbleiben ist sehr gut umgesetzt, merke ich gerade. Was weißt du alles über Coronavirus? Ja, es ist einfach eine Grippe, die irgendwie am Lungen. Also, es ist, Dass es übertrieben ist, weil das eigentlich gar nicht so schlimm ist. Also ich denke, es ist nicht so schlimm. Wieso weißt du das? Lost. Was ist der Coronavirus? Etwas, was anscheinend so wichtig ist, dass man muss alles absagen muss. Und was ist der Coronavirus? Bakterium. Was Basel ist nicht vom Coronavirus infiziert gekommen, sondern von deutschen Touristen. Bleib drin. Weißt du über ein Coronavirus? Dass man husten muss. Also wenn man husten muss, dann hat man den Coronavirus. Ja. Kann ich dir vertrauen? Wirklich? Okay. Und wie schützt man sich am besten? Ein bisschen Abstand. Wieso stehst du denn so nah? Ist das Ihr Hamster-Einkauf? Nein, ist ganz normal. Knäckebrot, ganz klar das Hamsterprodukt. So. Ich esse aber immer Knäckebrot. Tschüss, Erika. Ciao. Tschüss, Erika. Einen schönen Tag, gell? Was bedeutet es, vernünftig zu sein? Ja, einfach wirklich auch das machen, was einem empfohlen wird. Eben nicht Hamster-Einkäufe. Nein. Und auch nicht so nachstehen. Genau. Also, was sind die Regeln, um sich vom Coronavirus zu schützen? Die Regeln. Immer die Hände waschen und ja. Ja gut, auf dem Plakat, was gestanden sind. Und wie schon vermutet, haben die Leute Hamster-Einkäufe tätigt. Nudeln zum Beispiel hat es keine mehr. Ich bin jetzt mal gespannt, wie es morgen aussieht. Eben. Nochmal die gleiche Sache, aber eben Basel, dort wird er eh nicht wohnen. Entschuldigung, machen Sie auch einen Hamster-Einkauf? Hat's noch? Wir haben ihn gefunden, den Hamster. Hättet ihr lieber den Coronavirus oder würdet ihr lieber den Trump wählen? Coronavirus. Hättest du denn lieber den Coronavirus oder wärst du lieber Influencer? Coronavirus. Hättest du lieber den Coronavirus oder würdest du lieber die SVP wählen? Coronavirus. Hättest du lieber den Coronavirus oder würdest du lieber in Zürich wohnen? Ja, okay, Zürich wohnen. Was sind die Regeln vom Bund, dass man sich schützen kann? Man soll, glaub, Abstand halten von Leuten. Man muss immer sich also die Hände waschen oder Seifenbus. Wieso haben die die Händchen? Was ist das für eine Frage? Die haben keine Angst vor dem Coronavirus. Nein. Darum haben die Händchen. Ja. YouTube. Ja. Ich weiss nicht, ob Sie die Plattform kennen, das sind so die Jungen. Noch nie gehört. Haben Sie noch nie gehört? Ich Das habe ich mir schon fast gedacht gehabt. Hinterm Mond, deswegen weiß ich nicht, was das Deutschland ist ja schon fast hinter dem Mond, oder? Hättest du lieber den Corona... Die ganzen deutschen Touristen zu Basel, also wirklich. Nein, ich muss hören mit den deutschen Touristen. Kuss geht raus an Deutschland, oder? Ich klaue ja alles von euch, also Kuss geht raus. Coronavirus oder würdest du lieber ein Jahr in Zürich wohnen? Ja, ich keins von beiden. Hättest du denn lieber den Coronavirus oder würdest du lieber die SVP wählen? Ja, die Frage. Habt ihr den Coronavirus? Ja. Nein. Das ist jetzt ein lustiger Witz gewesen. Wie bekommt man denn den Coronavirus? Wenn man jemanden anhustet, keine Ahnung, ich glaube aus dem gleichen Glas trinken zum Beispiel. Was, man sollte aus dem gleichen Glas trinken? Ja. Ganz Italien ist in der Quarantäne und jetzt ist Pornhub Premium gratis dort. Was? Fändest du es auch gut, wenn es es in der Schweiz geben würde? Vielleicht für die Buben, ja. Du kannst schon zugeben, dass du... auch schon mal da drauf gewesen bist. Geht's Sie? Was sagen die jetzt, wenn ich da so nah neben Sie sitze? Kein Problem. Haben Sie keine Angst? Nein. Keine Angst? Nein. Können wir ein bisschen Abstand, das Interview mit ein bisschen Abstand machen? Hä? Was sagen die dazu, dass jetzt in Italien Pornhub Premium gratis ist wegen dem Coronavirus? Unterstütze ich voll. Ich hätte gern Pornhub Premium gratis in der Schweiz. Der Typ, ey! Das ist ja wirklich eine super Sache, dass der jetzt das in dem Video gesehen hat. Aber sympathisch, man kann sich unterhalten. Er ist ehrlich. Wegen Corona. So, dann so. Oh, darf ich ein bisschen? Warte, komm, ich heb. Ja, kannst du mir's heben? Komm ins Mikrofon ein bisschen. Küsst ihr euch noch? Nein, wir haben uns nie geküsst. In Italien ist ja jetzt wegen der Quarantäne Pornhub Premium gratis. Ah, geil. Würden Sie das in der Schweiz auch so unterstützen? Absolut. Würden Sie? Absolut. Was sagen Sie denn dazu, dass jetzt ein Pornhub Premium in Italien gratis ist? Keine Ahnung, habe ich nichts von gehört. Würden Sie da auch Gebrauch davon machen? Ich glaube jetzt eher nicht. Glücklich verheiratet. Ja, Sie können ja mal vorbeischauen, man weiß nie. So. Sind ihr zusammen? Ja. Könnt ihr euch noch küssen? Ja. Ist das nicht ein bisschen gefährlich? Doch schon. Wie sagen wir jetzt? Tschüss. So. Yes. So, zweimal so. Oh! So, Seifenboss. Das ist wie das Telefon, gell? Ja, das ist wie das Telefon, voll. Das ist das Telefon. Und dann so. Oh. Will sind schon irgendjemand Handklatsch? Oder auch absolut nicht. Leute, ich weiss, die Situation rund um den Coronavirus ist momentan sehr ernst. Das Video, das ihr gerade gesehen habt, ist sehr spontan entstanden. Ich einfach mal in die Stadt gehen, mit den Leuten reden und halt auch auf eine lustige Art mit den Leuten ein bisschen über den Coronavirus reden und schauen, wie sind einfach die Leute momentan eigentlich drauf. Weil in den Medien wird immer berichtet, ey, dort ist Stress. Der Laden ist leer gekauft. Und wir sind in der Stadt gewesen und mega viele Läden sind nicht leer gekauft gewesen. Viele Leute schauen, dass sie die Hygienemaßnahmen einhalten, aber sind jetzt nicht mega in Panik, wie das ganz viele Medien schreiben. Und mir persönlich ist halt in dieser Zeit mega wichtig, dass man auch etwas zu lachen hat. Obwohl das bei meinen Videos selten der Fall ist. Auch wenn das Video draussen stattgefunden hat, sollte man die Regeln vom Bund einhalten. Wascht eure Hände, bleibt daheim, geht nicht zu viel raus, ist jetzt ein bisschen paradox. Aber dass man eben wiederum den Humor auch nicht verliert. In dem Sinne, Leute, schließt euch daheim ein und spielt Minecraft. Immer schön Hände waschen und wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Ja, da hat er recht. Auf jeden Fall einfach daheim bleiben. Einfach nicht zu fest. Jetzt, wenn ihr das nicht braucht, müsst ihr nicht so rausgehen, beziehungsweise in Kontakt mit Menschen könnt ihr jetzt schon rausgehen, ein bisschen joggen, dies, das, ein bisschen Sport draussen ist immer gut, sicher. Aber jetzt nicht so viele Sachen machen. Genau. Also eben, in dieser Zeit ist sowieso jetzt, wie sie in ganz, ganz heftigen Zeiten unterwegs und darum einfach safe bleiben, meine Damen und Herren. Einfach safe bleiben für euch, für eure Familie und so weiter und so fort. Lustiges Video und hat er auch am Ende, das habe ich nice gefunden, noch, dass er noch ein bisschen informiert hat, die Leute. Kuss geht raus an Adi und was ist am Ende da gewesen? Wow. Überhaupt nicht irgendwie gestaged gewesen, dass er da am Boden gekriegt ist, der Adi. Aber auf jeden Fall, Kuss geht raus, Like ist da, 1000 Likes gebaut. Die müssen knacken kommen. Und auf jeden Fall abonnieren den, bei ihm geht momentan absolut ab. Auf jeden Fall abonnieren. Let's go. One is the loneliest number that you'll ever.